Schwing dir auf meinen Esel, fahr nach Bollwerk eine. Komm schon. One more. Ah, Andi! Grüß eich, Leitl. Des is de Andi. Das ist die Andi. Wir beide kommen von der Landjugend Ebenthal. Wir haben heuer das 30 Jahr Jubiläum. Am 12. und 13. Oktober beim Lampenwirt in Ebenthal. Wir hoffen, ihr kommt vorbei. Wir freuen uns auf euch. Wir sind die Landjugend Ebenthal. Die wahrscheinlich